Soda. Grüß dich zurück bei Generation Zero. Wir sind am Tag wieder unterwegs. Ah, herrlich. Und in Richtung Sportplatz unterwegs. Ich weiß nicht, was das Spiel vorhat. In der vorvorletzten Aufnahme, wie es uns den ersten Rivalen aufzeigt hat, haben wir nur einen Hunter gehabt. Gell? Jetzt haben wir zwei. Ja? Ich mein, es wird sicher noch eine Zeitl dauern. Wir müssen noch den kompletten, da rüber, da in Richtung, was ist das? Nie ohne Seife waschen. So na, so südwestlich und dann in den Süden. Und dann gehen wir rauf in den Norden, so nordwestlich. Aber Riese, ich zeig euch zuerst den da, der ist interessant. Bitteschön. Einen Harvester der Phoenix-Klasse. Also schon die bessere Variante. Aber beim zweiten, der Gebieter der Inseln, da steigt mir die Gänsehaut auf. Was willst du dazu noch sagen? Ein Tank der FNX-Klasse. Heiliges Scharmützel. Ja, das wird komisch. Aber egal, wir haben ja noch ein bisschen Zeit um Leveln und um, ja, wir haben noch ein bisschen Zeit zu leveln und die Karte zu erkunden. Jetzt einmal Richtung Sportplatz und da ist ein Hund. Und ja, ich hab unser Magazin ein bissl oder unsere Waffen ein bissl umgebaut. Beziehungsweise unser Inventar ein bissl aufgeräumt, ein bissl was zerstört für Ressourcen et cetera. Und wir haben jetzt da, schau her, eine 44er. Die ist aufgeladen. Und dieser hier. Ein Sturmgewehr mit Vollmantelgeschossen. Also, da sollt dann zukünftig schon ein bissl was weitergehen. Wir können da tauschen, siehst du? Irgendwie. Ich mein, es hat am Anfang ja geheißen, die Welt ist so leer und du hast nix. Aha. Bin wieder aus. Ab und zu gibt's Momente im Leben, wo ich mich frage, warum tue ich mir diesen Technikkram überhaupt an? Ich bin da relativ altmodisch. Da ist was schon. So, jetzt ducken wir uns ganz kurz, jetzt möcht ich was schauen. Okay, der hat. So, da was am linken Ohr hör ich was. Warte mal ganz kurz, ich schau, ob ich die Kopfhörer überhaupt richtig oben hab. Jo, hab ich richtig oben. Naja. Obwohl ich sagen muss, das Visier taugt mir gar nix. Warte mal kurz, können wir das nicht entfernen? Sturmgewehr Ergänzungen. Die Ja, vielleicht finden mer noch a passendes. So, links. Linker Hand oder am linken Ohr hör i immer widder a Drohne, i weiß net, warum. Na, wahrscheinlich hab i schun Halluzinationen. Und was hast gestern gemacht? Ich habe mir Halluzinationen eingebildet. Mein neuestes Hobby. Wir ducken uns jetzt einmal. Na? So. Aber was mir a bissel auffuckt oder a bissel abstinkt, er merkt sich die Einstellungen net. 7. Es kann net schun widder dunkel werden, oder? Weil wie im Frühtau zu Berge schaut das net aus. Na jawohl. So. I hab jetzt gesehn, dort is a Hund, den schnappen mer uns glei. Warum ruckelt denn das Spiel jetzt auf einmal, bitte? Den ganzen Tag hab ich Ruh und dann auf einmal fangt's widder an zu ruckeln an. Naja, wir werden beschossen, aber für das, dass wir in die Dings reinschauen können, für das haben wir Zeit. Sechs. Jetzt reicht's. Schnauze voll. Haha. Ein kleines Scherzgebirge, du, ha? Okay. Haben uns wenigstens einmal der Hunde erwehrt. Aber die nächsten Probleme lassen schon auf sich warten. In Form zweier böser, böser, böser Kollegen. Jetzt stellt sich aber nur die Frage, warum Fertigkeiten, Log. Is da jetzt irgendwo rumgammeln? Na komm. Oktoberfest, super. Mir ham im Oktober widder zwa Feste gfeiert. Super. Spiel, da bist du nicht der Einzige. Feste werden gefeiert, wie sie fallen, gell? So. Ja, do is nix. Anderhage, evakueringen är slutförd. Återvänd till bas, kom. Löjtnant, vi låser ner Vesslan om 10, rapportera status, kom. Anderhage! Jävlar! Okay, das war mal der erste Streich der Evakuierung, der wahrscheinlich schief gegangen, oh ja, der wahrscheinlich schief gegangen ist. Warte. Wir nehmen da wieder so ein wunderschönes Mittelchen. Warte mal, jetzt möcht ich was ausprobieren. Vielleicht haben wir bei die kleineren, was wir mit der Schaden anrichten. Okay, den LKW haben sie verriegelt. Aber wir müssen eh mit dem nächsten Skillpunkt, müssen wir eh nochmal die Tragekapazität erhöhen. Weil wie du siehst, wir kriegen nix. Oder ich hör endlich einmal auf, alles mitzunehmen. Jetzt schau ich mal da eini, wenn wir da jetzt einigingen. Okay, okay. Ja, vorerst hätt ma genug. Militärstützpunkt Beslan. Lok. Okay, das war das. So, laut einer Notiz aus dem Hause von Anita. Ah, okay. Finde den Militärstützpunkt Beslan. Das machen wir jetzt. Der ist jetzt da hinten. Die große Zweierfrage, die ich mir gerade stelle. Ah, der ist eh da. Okay. Wie machen wir das jetzt da? Siehst du, es gibt ja überall ein bissel was, was du dir anschauen kannst. Weißt du, was wir machen werden? Aha! Wir werden jetzt einfach mal ein bissel Gas geben. Dann machen wir uns mal auf den Weg in Richtung Beslan. Und zur Vorsicht werden wir dich ausstatten mit der Vollmantelmunition, genau. Der Militärstützpunkt ist dort oben. Es kann nämlich gut sein, glaab sogar, dass ma da jetzt sogar schon in Jägergebiet kommen. Also, es könnte sein, dass ma uns jetzt auch mit Jäger auseinandersetzen müssen. Mit die Hunter, mit die, wart mal kurz. Zecken, Hund, Hunter, Harvester, Tank. Ja, so ungefähr. Ich weiß net, wie groß die Größten werden. Darfst mich jetzt net fragen. Aber der Tank is mir momentan des Bekannteste. Von der Größe her. Nein. Schau mal da, Mädchen. Du Mädchen für alles. Eins, zwei, drei. Meister Fliegenschiss kommt vorbei. So wie du siehst, die haben an guten Riech. Na gut, man muss ja bedenken, unser Charakter hat ja Damenwindeln aus. Der war net witzig, Alter. Ja, es gibt Herrenwindeln auch, also scheiß dich net an. Aus. Das war die nette Babette. Nein, das kann ich jetzt net singen. Kennst du das Gefühl auch, wenn du dir selber zu blöd vorkommst? Oder zumindest, wenn du dir denkst, du hast net alle Tassen in der Schleider. Riesiges offenes Feld und du rennst direkt auf den Gegner zu. Was natürlich oberschlau is. Wurscht. Ja, jetzt geht's. Eigentlich sind wir noch immer im Lerngebiet, gell? Also zwischen Anfänger oder sehr leicht, leicht und mittel. So normal, ne? So in dem Bereich sind wir grad unterwegs. Das ist der verbessertere Hund. Genau. Aha. Der hat verbessert gesagt. Explosivgasbehälter. Textil. Ja, in Zukunft werden wir, glaub ich, nimmer alles mitnehmen. Das hab ich jetzt gesagt und in 2 Stunden hab ich's dann eh wieder vergessen, weil ich mir denk, aber weißt was, ich nemm das noch mit, ich hab ja eh nix mehr. Ne? Hui! Öffne deine Pforte. Also etappenweise, dann leck mich. Da ist ein Bauernhof. Segesta. Muss ich mir merken. Wie gesagt, da in dem Spiel stört's mich eigentlich gar net, dass die Karten relativ leer is, sag ich jetzt einmal so. Weil wenn du dann gegen die Roboter antrittst oder gegen die Maschinen, hat es eh sei eigene Dynamik. Dynamik, is das das richtige Wort dafür? Kurzen Augenblick bitte. Ja, passt. Bei der Aufnahme geht jetzt eh nur bis zu Wesslan. Hoppla. Wenn wir den ganzen Schas da eh abbrechen. Nur es ist ziemlich abenteuerlich. Warte, da können wir reingehen. Copy and Paste heißt's ja heutzutage, ich sag halt wiederverwertet. Oder es ist immer der gleiche Schas. Ups. So getreu meiner einfaches Erste-Hilfe-Set. Ich glaub, das ist der Bauplan dafür. Cool. Wir müssen öfters in die Gebäude schauen. Hihi. Aber es sind auf der ganzen Welt eigentlich überall die Pläne versteckt für jeglichen Schas. Es ist zu ruhig, es ist zu ruhig, sagte er und schiss sich daraufhin kurzzeitig ins Hösle. So, her damit. Oh. Ist die Leiche kalt und knusprig, wird das Leben nicht mehr krustig. Aus! Na ja, ich mein, wenn das die Besitzer waren da von diesem Bauernhof, dann haben sie die aber eigentlich eh relativ gut erwehrt gegen die schönen Tiere. Ey, das hab ich jetzt schön formuliert. Aber da ist nix herinnen, nix Weltbewegendes. Mal kurz, bin ich schon wieder überladen? Na, aber bald. Okay. Was geht jetzt eigentlich in die Richtung? Da ist die Brücke. Ich überlege noch grad. Der macht mir irre Sorgen. Der weniger. Der ist nämlich sehr behäbig. Aber sein Kollege da. Ja. Ich weiß es noch nicht, wie wir das anstellen. Mir reicht ja schon nur das Wissen, dass sie da existieren. Ist da etwas? Nö. Nö. Mann. Das ist ja eigentlich, schau dir das bitte an. Ich liebe diese herbstlichen Kontraste. Schalldämpfer für Gewehre minimieren die normal nicht die Reichweite. Normal schon, oder? Augenblick. Was schau? Stufe 1. Hätt ma aber schon gehabt. Weiß nicht. Ja, ich hab ja gesagt, ich geb Gas, gell? Aha. Würde was interessieren. Da müssen wir vorbei, es ist eh scheißegal. Eine Drohne und zwei Hunde hab ich jetzt gesehen. Der zweite ist mit dem anderen hinter dem LKW. Bingo. Da ist der dritte, da hinten ist der vierte. Okay, wir müssen jetzt aber mal Richtung Weslan, der ist da hinunter. Sag einmal, ist die wieder überladen? Bissel was kann sie ja noch tragen, die Madame. Was hat uns da jetzt grad erblickt? Aber was? Ein Hund. Der Kollege ist es. Sie spüren, dass wir da sind. Okay, jetzt werden wir mal auf die Dings schalten. Das Maschinengewehr. Da werden wir jetzt auch etlichen Huntern mittlerweile auch begegnen. Ja, ist Huntergebiet mitunter. Da herunten ist ein Leuchtturm, da haben wir einen Unterschlupf. Und dann, so werden wir das jetzt machen. Militärbunker Weslan. Da werden wir das alles abmarschieren. Rund zum Leuchtturm und da wieder rück rauf. Das alles anschauen. So auffahren. Den mitnehmen. Und dann müssten wir eigentlich da bei der Nebenmission Norra Saltholmen, müssten uns die beiden begegnen. Aber, wie sagt ein altes italienisches Sprichwort so schön, alles zu seiner Zeit. Das is zwar net italienisch, aber als Ansprache hat's gut passt. Hörst du eine Drohne? Eine Drohne? Ich würd sagen, der is verbuggt gewen. Oh! Oh, Scheiße! Ich glaub, da komm ich ohne Eintrittskarten gar net rein. Nö. So, Mädchen, bei dir. Jetzt sin mer hin, ganz einfach. Jo. Aber zum Glück haben wir 24 Spritzen, beleben und geht schon. Oh. Nö, der Albtraum is noch net vorbei. Und ja, wir werden öfters in so Situationen kommen, das kannst du mir glauben. Und vor allem bei den Großen, so wie bei ihm. Wo? Nein, da oben. Du kleines, geiles Arschloch. Wir brauchen vier. So, iss es, als ob's deine letzten waren. Das letzte Abendmahl. Uah. Wo is der Zampano jetzt? Hab ihn gesehen. Boah. Sollte ich jetzt etwas leise sein, dann bitte ich dies zu entschuldigen. Wie du siehst, wir stecken in Schwierigkeiten ein bissel. Aber Hauptsach zum Looten hat er Zeit, gell? Zuerst jammern und dann genau das tun, was man eigentlich in solchen Situationen nicht macht. Die Drohne geht mir auf die Nerven. Wo is sie denn? Ja, das können wir jetzt nicht lesen. Ich bin immer viel zu langsam mit der Steuerung. Toll. Ja, ich häng fest. Scheißen. Mach jetzt. Vielleicht bringt er mich um, ne? Ne. Toll. Warte mal ganz kurz. Probier was. Toll. Jetzt häng ich da in der scheiß Tier drinnen. Super. Was mach ich jetzt? Ich hab aber da keinen anderen Stützpunkt. Ich log mich da kurz aus und dann log ich mich wieder ein. Bis zum nächsten Mal. Baba. Toll. Danke, Spiel.